Nun ja, eigentlich wurde bei Donkey Kong Jungle Beat nicht die Kokosnuss, sondern der Bananenvorrat geklaut, aber das ist im Prinzip wohl dasselbe. In der Haut, dem Fell des Oberprimaten Donkey Kong gilt es in 13 Reichen die gestohlenen Bananen zurückzuerlangen und den fiesen Bananenräubern ein wenig Respekt beizubringen. Spielerisch erwartet euch genau das, was DK zu seligen Donkey Kong County Zeiten ausgezeichnet hat. In den abwechslungsreichen Arealen wird fleißig gesprungen, geklettert und natürlich gekämpft. Gegner besiegt ihr allerdings nicht durch einen Sprung auf den Rücken, stattdessen betäubt ihr die Gegner zunächst und schaltet sie dann mit weiteren Schlägen aus. Auch die tierischen Gehilfen erinnern an die Country-Reihe. Mit den tropischen Vögeln geht es hoch in die Lüfte und auf dem Rücken eines Stieres rast ihr mit einem Affenzahn durch die Gegend. Die Bananen, die überall im Level verstreut sind, solltet ihr unbedingt aufsammeln, da sie nicht nur für Highscores und Abzeichen sorgen, sondern auch bei Endgegnerkämpfen als Energie dienen. Wenn ihr also beispielsweise exakt 700 Bananen gesammelt habt, dann beträgt die Energie beim Endgegner ebenfalls genau 700. Am effektivsten ist es, Donkey Kong möglichst lange in der Luft zu halten, um eine Combo aufzubauen. So bringen eingesammelte Bananen nämlich deutlich mehr Punkte. Andererseits verliert man aber auch alle Punkte, die man während einer Combo gesammelt hat, sofort, wenn man Schaden nimmt. Zum Abschluss eines Levels gibt es noch ein kleines Minispiel, bei dem ihr weitere Bananen erlangen könnt. Doch dann geht es auch schon zum Endgegner. Hier gibt es verschiedene Varianten, wie etwa dieser Elefant, der mit Ananassen schießt. Aber Vorsicht, nicht essen, denn dies sind besonders explosive Früchte. Auf dem GameCube ließ sich Jungle Beat über die Bongo-Controller steuern, die schon in Donkey Konga ihren Einsatz hatten. Mit New Play Control wird nun nicht mehr getrommelt, sondern geschüttelt, was aber mindestens genauso in die Arme geht. Wer nicht regelmäßig Pausen einlegt, darf sich nicht wundern, wenn er Muskelkater bekommt. Ansonsten ist die Steuerung aber denkbar einfach. Ihr steuert DK mit dem Control-Stick, springt mit A und schlagt durch Schütteln von Wii Remote und Nunchuck zu. Das war's. Insgesamt gelungen, aber nicht so intuitiv wie per Bongo-Controller. Optisch weiß der Titel wirklich zu überzeugen. Satte Farben, viele Details, Fell- und Lichteffekte. Moment, ich spiele doch gerade auf der Wii, oder? Im Ernst, als ich anfing zu spielen, fiel ich fast hintenüber. Das Spiel schaut gut aus. Ich meine, wirklich gut. Es ist 4 Jahre alt und übertrifft dennoch fast alles, was es auf der Wii zu sehen gibt. Klar, an Super Mario Galaxy kommt es nicht dran, aber es ist das erste Spiel seit langem, das mich auf der Wii optisch beeindruckt hat. Und auch der Sound kann sich hören lassen. Zumal einige Titel aus Donkey Kong Country stammen. Ja, ich weiß, ich habe wirklich einen Narren an diesen Spielen gefressen. Was gibt es also groß zu meckern? Es macht Spaß, ist abwechslungsreich, schaut gut aus und hört sich toll an. Dazu noch eine Prise Nostalgie und die Suppe ist angerichtet. Dumm nur, dass nach 6 Stunden schon alles vorbei ist. Sicher, man kann noch versuchen, seine eigenen Highscores zu überbieten und weitere Abzeichen zu sammeln, aber insgesamt ist das einfach zu wenig. Unterm Strich ist Jungle Beat aber trotzdem eine echte Empfehlung, zumal der Preis mit 30 Euro ja recht angenehm ist. New Play Control Donkey Kong Jungle Beat, Mann, wie oft dennoch ich hasse lange Namen, erhält von mir 85%. Für die vollständige schriftliche Review lautet eure Adresse natürlich wieder tendo.de. Macht's gut!